Ey, sag mal, es gibt doch bestimmt nicht viele Menschen, die dich mögen, oder? Naja, wer mit mir nicht auskommt, muss halt noch ein bisschen an sich arbeiten. Hat dir eigentlich schon mal jemand gesagt, wie toll du bist? Dann hat der dich aber richtig angelogen. Du musst es ja wissen. Eigentlich wünsche ich ja jedem nur das Beste, aber bei dir bin ich mir nicht so sicher. Ach, danke, dass du an mich denkst. Interessiert mich aber nicht. Du hast irgendwie so das gewisse Nichts. Ja, jeder hat so seine Talente. Du bist doch echt das Allerletzte. Da hast du allerdings recht. Das Beste kommt immer zum Schluss. Sag mal, stört dich das nicht, wenn die ganze Zeit versucht, dich zu beleidigen? Ach was, die kann doch über mich sagen und denken, was sie will. Deine Hunde sind dumm und hässlich.